Willkommen zu einem weiteren spannenden Unboxing auf meinem Kanal Find Vintage Beauty. Heute möchte ich meine Funde vom Berliner Flohmarkt mit meinen Funden auf einem Flohmarkt in Barcelona vergleichen. Wo findet man den schöneren Schmuck? Also ich fange mal mit einem Highlight an. Diese schöne Brosche hier fand ich in Berlin. Und es ist eine Brosche von Swarovski. Signiert ist sie mit der amerikanischen Signatur SAL, also Swarovski America Limited. Ja, vielleicht fand ich sie auch gerade deshalb, weil vielleicht nicht so viele Berliner wissen, dass es ein Original Swarovski Schmuckstück ist. Außerdem dieses emaillierte Design kommt aus den 80er Jahren. Also ein besonders seltener Fund. Da freue ich mich sehr darüber. In Barcelona fand ich diese schöne glitzernde Schlüsselbrosche und ich meinte, so ein Schmuckstück von Swarovski zu kennen. Hier sind ja auch noch so Baguettesteine drin, aber leider habe ich dann zu Hause keine Signatur darauf gefunden. Also nur im Stile von Swarovski. Aber diese beiden Schmuckstücke kann man, finde ich, sehr gut vergleichen. Dann ein besonders lustiger und netter Fund. In Berlin waren diese Katzenohrringe. Mir hat das Design besonders gut gefallen. Diese Katzen selber sehen so sehr nostalgisch vom Design aus. Sie haben schwarze Strassaugen. Und dieser Ball hier ist aus Perlmutt. Die Marke ist Ikita. Ikita hat ergeben, es ist eine französische Modeschmuckmarke, die es seit 1999 gibt. Die Ohrringe sind ungetragen und sehen auch recht neu aus. Also ich weiß nicht, ob sie schon 20 Jahre alt sind, aber sie haben ein sehr schönes Vintage-Design. Auch in Barcelona fand ich ein Schmuckstück mit einer Katze, und zwar diese tolle Brosche hier. Diese silberne Brosche, die Katze hat hier eine Maus hängen. Sehr lustig. Ohne Signatur, aber auch die Katze sieht in der Gestaltung wie eine Katze aus den 60er Jahren aus. Super, fand ich sehr, sehr schön. Dann wisst ihr vielleicht, dass ich Schmetterlinge sehr gerne mag. Diese beiden Schmetterlingsbroschen hier fand ich in Berlin. Also diese hier, ein schöner Schmetterling mit Jade. Und das ist ein toller Grünton. Und dieser kleine Schmetterling am selben Stand, durchbrochen und emailliert in Grün und Gelb. Und auch in Barcelona fand ich Schmetterlinge. Diese hier, zwei fast identische Schmetterlinge. Alpaca Mexiko mit Abalonmuschel gestaltet. Und noch einen, auch am selben Stand, diesen hier, mit Perlmuttflügeln. Tja, welche findet ihr schöner? Diese hier oder diese? Dann fand ich in Berlin diese wunderschöne Kette hier. Ja, leider hat sie keinen Verschluss. Also ich habe fast die Vermutung, dass die Perlen zwar alt sind, aber vielleicht wurden sie neu aufgezogen. Aber diese grünen Perlen mit dieser Aurora Borealis Glanz da drauf, das fand ich besonders schön. Und dann sind dazwischen noch so tolle Strass-Schmuckteile. Also eine besonders schöne Halskette und sie passt, finde ich, auch sehr gut zu meinen anderen Funden. In Barcelona fand ich diese Halskette hier.
Metallkugeln vergoldet und auf eine Kette gezogen. Also diese Halskette sieht auch sehr nach den 60er Jahren aus. Passt auch sehr schön in meine Großstadtkollektion. Ja, dann gab es in Barcelona noch diesen tollen Armreif. Und es könnte sein, dass er nicht alt ist, aber ich finde, er sieht so wunderschön künstlerisch aus und passt so wunderbar zu dieser tollen Stadt, in der man sehr viele künstlerische Sachen findet. Dann schaue ich immer nach Schleifenbroschen. Und diese schöne Schleife hier fand ich in Berlin auf einem Flohmarkt. Also sehr toll, nostalgisch und sie ist auch so vom Gewicht her richtig schön schwer. Eine sehr schöne Gestaltung in Silberfarben. In Barcelona fand ich auch zwei Schleifen. Einmal diese hier, also die sieht sehr nach den 20er Jahren aus. Es ist ein Altsilber mit tollen Markasiten. Eine schöne Gestaltung, so ein bisschen wie aus Spitze sieht diese Schleife aus. Ist auch besonders schön. Und diese kleine Schleife hier. Also die ist auch schon älter. Mindestens 100 Jahre alt. Passt nicht ganz in meinen Online-Shop, aber die Schleife musste ich einfach haben. So, dann kommen wir noch zu ein paar Highlights. Mal ein bisschen Platz machen. Dann fand ich in Berlin diese tolle Brosche hier. Super großes, schönes Schmuckteil, erinnert mich sehr an Chanel-Schmuck. Komplett unsigniert, aber diese Größe lässt mich auch auf die 90er Jahre schließen. Sehr imposantes Schmuckstück. Dagegen könnte man hier vergleichen, in Barcelona fand ich diese tolle Brosche. Schaut mal, wie toll die gestaltet ist. Also einmal hat sie ja dieses Kuppeldesign, ganz typisch für die 50er Jahre. Dann ist hier dieser Verschluss, den finde ich besonders. Auf diese Weise verliert man auch die Brosche auf keinen Fall. Dann sieht man, wie die Steine gefasst sind. Also sie sind hier praktisch durchsichtig und die Steine sind mit der Spitze nach oben in der Fassung. Also das sieht besonders toll aus und auch wieder ein toller Grünton, der also sehr schön in diese Flohmarktkollektion passt. Dann, also das nehme ich auch immer mit, das sind Ohrringe aus den 90er Jahren. Die fand ich hier bei uns im Stadtteil auf dem Flohmarkt mit diesem ovalen schwarzen Stein, ganz typisch, und diese Vergoldung ist auch so matt. Wunderschönes Design, passt zu meiner Brosche im Chanel-Stil. Und hier in Barcelona gab es noch eine tolle Brosche. Auch mit wunderschönen, sehr stark glitzernden Steinen. Und das ist keine Brosche, es ist ein Dressclip. Ein tolles Schmuckstück. In einem sehr, sehr guten Zustand. Dann fand ich in Berlin diese Halskette hier. Und das war mal wieder mein Henkel- und Grosse-Teil. Also jedes Jahr finde ich ein einziges Schmuckstück, obwohl ich wirklich danach suche. Und das finde ich besonders schön. Dieser grüne Tropfenanhänger mit der kleinen Perle. Ja, eine Kuriosität ist hierbei, hier weist die Signatur das Jahr 1964 auf und hier auf dem Anhänger 1963. Obwohl das ja eigentlich komplett fest montiert ist. Also ich weiß nicht, wie es dazu kam, dass der Verschluss und der Anhänger zwei verschiedene Jahre
aufweisen. In Barcelona fand ich keine so tolle Designer-Halskette, aber ich fand diese ganz toll. Das Design ist so typisch für die 80er mit dem Strass und diesem geschwärzten Untergrund und diese flache Kette dazu. Ja, unsigniert, aber ein tolles Schmuckstück aus einem tollen Jahrzehnt. So, dann das absolute Highlight vom Berliner Flohmarkt sind diese tollen Blätterohrringe von Louis Ferraud. Louis Ferraud Paris. Hier sieht man die Signatur. Also das ist mein erstes Schmuckstück des Couturiers Louis Ferraud. Und ja, die finde ich natürlich besonders schön. Auch der Goldton ist toll. Das ist so besonders gemacht und trotzdem schlicht, passt zu allem. Ja, wundervoll. Hat mich sehr, sehr gefreut. Und in Barcelona fand ich diese tollen Ohrclips. Ja, die sehen auch so toll, ungewöhnlich und künstlerisch aus, dass ich tatsächlich die Marke Delphine Nardin Paris. Und im Internet fand ich heraus, dass sie eine Künstlerin ist, die seit 89 Schmuck macht und viele einzelne Teile. Also sie recycelt Metalle und so Funde vom Strand, Glas geschliffen vom Meer. Also wirklich künstlerischer Schmuck, der auch schon im Museum gelandet ist. Also diese tollen Ohrclips sind aus Bronze von Delphine Nardin. Ja, wer schon mal so ein Video von mir mit meinem Flohmarktfunden gesehen hat, weiß, dass ich sehr gerne Ausschau nach Haarschmuck halte. Und auch in Barcelona fand ich einen ganz tollen Stand, der Schmuck und ganz viel Haarschmuck hatte aus einer Ladenauflösung aus Frankreich. Dieser Schmuck ist aus den 70er und 80er Jahren. Und diese Haarspange hier zum Beispiel ist mit Drähten umwickelt. Auf der Haarspange selber steht auch Made in France. Also Frankreich machte früher die schönsten Haarspangen. Und diese beiden Haarteile, hier die kennen wir natürlich heute, aber besonders interessant daran ist eben auch, dass sie auch hier signiert sind mit Made in France und mit einem Musterschutz. Also ist das durchaus möglich, dass das so die ersten Haarschmuckteile in diesem Stil waren. Toll ist einfach auch die Gewissheit, dass die schon 50 Jahre alt sind, finde ich. Dann auf diesem tollen Stand gab es auch tolle Ringe. Hier. Die sind so aus einem ganz leichten Holz, meine ich. Und auch mit diesem psychedelischen Muster. Also das finde ich passt auch wundervoll zu Barcelona. Da habe ich dann gleich einen pro Farbe. Da das eine Ladenauflösung war, gab es natürlich auch ordentlich Auswahl an diesen alten Schmuckteilen. Und besonders schön, also einmal hier die Ohrclips. Solche Ohrclips fand ich schon in meinen Schmuckpaketen aus diesen Plättchen. Ja, und auch der Clip, ganz alt. Tolles Grün wieder mal, muss ich haben. Und sehr, sehr toll finde ich auch diese hier. Tolles Design aus den 70er, Anfang 80er Jahren. Das ist so ein ganz hartes Kunststoff und mit Strass dekoriert. Dann gibt es einmal die Clips in schwarz und einmal schwarz, rot, weiß. Sehr typisch 80er.
Schreibt mir bitte, welches Schmuckstück euch am besten gefallen hat und welche Kollektion ihr schöner findet. Die aus Berlin oder die aus Barcelona. Danke fürs Zuschauen, schaltet wieder ein. Bis bald.